Salty oder was? Harley Quinn. Salty. Salty. Ja, also. Das ist eigentlich sauer spät. Und ewig hohe Akku. Ja, alle schon vor uns unten. Null. Oh, einer schon mal 20er. Ich glaube, wir müssen genau oben drüber aussteuern. Da fliegt eh keine Sau her. Doch, einer, zwei, drei, ja, vier. Ja, ja, Busch, Cellhaus. Ich bin jetzt am Backstein. Busi, du bist da, gell? Ja. Hat es ein Blau, Mann? L, ja. Ja, im L. Passt. Mal gleich. Irgendwo geht's ab. Mini-Slurpees ohne Ende. Brauchst du auch? Wart, Mini. Nein, brauch ich nicht. Ja, brauch ich schon noch. Jeder Stunde dabei. Du brauchst nicht. Ich brauch voll. Da links herum. Nee, ich bin voll. Ja, ist ja wieder sonst was. Voll, Alter. Komm doch schon. Sogar was dabei. Haben wir was? Gibt noch Sturmgewehr, wenn's ist. Ja, her damit. Geh mal um. Da kommen's, da kommen's massig. Haut euch auf. Kann nix bauen. Ja. Wo? Hinten Hans gegenüber. Im Haus drin. Backstein, kleiner Backstein, ja. Ah, Scheiße. Ich hab Granaten. Oh, hinten kommt einer, hinter uns. Oh, oh. Hinter uns? Ja. Ich hab mir da noch ein paar Granaten genommen. Habt ihr den? Ja. Ja. Einer ist down. Oh, die haben mehrere. One down. Noch einer, komm. Ich hab schon mehr. Oh, eine. Ein Weg. Easy. Oh, da kommt noch einer. Da kommt noch einer. Oh, wir haben den jetzt umgebracht. Keine Ahnung. Kommt noch einer, gell? Den hat irgendein anderer umgebracht. Ja, schießt einer mit Pfeil und Bogen. Unser Partner. Ja. Auch noch ein Kind. Ja, aber kleinen Sturmgewehr muss ich mitnehmen. Schießt mit dem Pfeil und Bogen umeinander. Oh. Oh. Ja. Ah, da ist er. Ist der? Ah, unten steht. Ja. Oh, noch einer. Down. Was ist das jetzt? Ist der weg? Ja. Oh, warte mal. Ich brauch Schuss, Leute. Schieß nicht mit dem Pfeil umeinander. Obacht. Ich brauch Schuss. Ja, das ist der unten, glaub ich. Oder ein Schuss? Ich hab nur sieben. Super. Ja, ich hab 109. Sorry. Das ist mir wieder vertraut. Oh Gott. Fusi, kannst du mir geben, oder? Ja, wenn mich er da die ganze Zeit wegbeamt, da. Ja, mir oder auch weggeschubst hat der. Ja, vorbei. Na. Na. Jetzt ist er hier. So, jetzt ist er down, der Depp. So, und warte, jetzt stellen wir uns hier und tanzen mal. Das ist der Oberheld, ohne Scheiß. Ich bin jetzt da drauf gewesen, die. Oh nein. Die einbauen. Ah. Wo ist noch liegen? Gibt mir auch nichts. Ja, wenigstens. Wieder ein paar Verbände fehlen. Ja, Verbände hätte ich ja. Der hat nur einmal angesprungen, der hat nicht einmal mitgeschossen. Oh, da ist noch eine Kiste drin. Aber ich glaube, auf dem Turm ist auch noch einer. Jetzt schießt er mit dem Pfeil auf mich, Alter. Nimm halt die Slurpees, Alter. Oder die Verbände. Was bist denn du für einer? Lass halt, schiebst du wieder rein, so. Der möcht dich nur verarschen. Der reibt uns nur in den Tod. Ah, genau. Jetzt tanzt das ja noch bei mir. Hau ab. Soll ma da am Turm auf oder zum Haus um? Ja, ja, ja. Turm, glaub ich, auch noch. Jetzt verschießt er seinen Mund. Ich hatte schon am Turm auf noch. Ja, das Häusl. Turm. Achso. Das Häusl. Schaut ungelootet aus, aber ja, Kisten. Nix da drin. Ja, Kisten, Oma. Ja, okay. Turm war's etwa. Ja. Super. Ja, dann Fabrik komme. Da brauchen wir noch die Kisten, die vorne. Ist ein wenig schwarz im Himmel. Die ist anders heavy. Ja, großer Slurpee. Slurpee. Musst du dir selber gönnen. Ja, ja, stimmt. Wo wolltest du die Fabrik? Ja, Faller. Ich hab 30 Schuss, kann nicht viel anfangen. 142er, ja. Wo bist denn? Ja, war bloß 46, Alter. Brauchst du auch? Nein, ist schon. Da? Wo eh nur Kopfschüsse. Schnell, der andere eiert hinter dir. Oh, der war Ja, regt mich auf, der Typ, ey. Tanzt da wieder. Da hat noch, Obacht. Wirst du wieder mit. Wo, Hanno? Da in der Fabrik drin. Ja, er schießt mit Pfeil und Bogen. Da hat jemand die Tür aufgemacht. Aha. Da hat jemand die Tür aufgemacht. Ja, ich hör schon. Wo für ein Gebäude? Da direkt, nicht mehr, wo wir sind. Oh, da geht mir so am Sack mit seinem Pfeil und Bogen, Alter. Aber down. Okay. Hey, da schießen wir irgendwo. An der rechts. Da unten einer, oder was? Ja. Wo ist der? Down. Ist der? War nicht gleich down, oder? Nein, im Kopf geschossen. Jetzt hab ich mein blaues Ding weg, da mein blaues Tactical. Hey, wer hat die jetzt? Ja, da. Ich lass schon liegen, das Klump. Jetzt hat er meine genommen. Da baut einer, da baut einer, da baut einer, da baut einer. Oh, N15. Dann gib mir die, gib mir die Ding, die lilane. Ich hab keine lilane. Irgendwann hat das so. Ante. Wo ist er? Babuse. Ja, 15. Oder Raketenwerfer. Ah, ich seh ihn, ja. Komm down. Irgendwann hat er eine linke Rakete, aber das ist weiter weg, glaube ich. Er ist hier. Er ist hier. Wir haben den jetzt umgebracht. Der hat Lenkraketen wahrscheinlich. Nein, die ist davor schon explodiert. Kommt schon wieder. Aber wir müssen in die Zone, ja, leider. Zubauen. Na gut, dass ich mich zubaut hab. Alter. Leck mich am Arsch, war das knapp. Wenn Slurps ohne Ende, Mini kann ich stacken, wenn's ist. Kann ich auch stacken. Oh, großer. Ja, klar. Großen kann ich nicht mitnehmen. Ja, gut, kann ich auch. Nein, nein, nein. Pass auf, die kommen schon wieder. Ja, gut, gut, dass ich mich jetzt mal zubaue. Jetzt gehen wir in die Zone. Jetzt zum Arsch lecken, das Ding hier. Dass ich die Bombe baut. Ja, der ist draufgegangen. Ja, ist ja blöd. Dass die die Bombe jetzt baut, gell, da gehen wir zum. Oh, ja. Musst du aufpassen. Alter, bleibt da hängen. Ja, und hinter uns der andere. Wieder ein anderes Sandwich. Ja. Ja, Mun, nehmen wir immer mit. Volle. Oben ist auch noch eine volle. Oh, da ist sogar noch Kisten. Gehen wir in die Zone, oder was? Wenn, die kann ich mitnehmen. Oder anders verbinden. Ja, ich hab auch fünf. Habt ihr Schuss? Oh, jetzt glaub ich, hinter uns kommen noch. Warte mal. Was hab ich gesehen? Von der Taste oder von der Brick? Ja, von dem. Immer hupfa, immer hupfa. Da geht's einmal weiter. Ich hab kein Holz. Er hat kein Holz. Warum hat er kein Holz? Weil ich kein Loot erwisch. Ist ja Holz ohne Ende, oder was? 239, also eigentlich jetzt wenig. Ja, gut. Da is noch Kisten oben. Da is auch noch Kisten, ja. Ja, grabt euch die. Jetzt gar drin. Her damit. Ja, kleine Slurpees. Mini-Slurps kann ich mitnehmen. Ja. Ja, da ein Schuss. Scheiß Birkerl. Jetzt werden sie bald einmal von hinten ankommen. Ha? Kann so sein. Aber der Hacke baut jetzt schon hin. Oder? Ja. Gelernt. Total. Da ist ein Loot Drop, Alter. Oh, da gehen wir schon, da gehen wir schon. Echt, oder was? Ist schon weg. Der ist aber gleich verreckt. Noch zweiter hinten? Nein. Mit dem Loot. Ich brauch den Loot, Alter. Ja, brutale Basebar, also. Klar, weiß jeder. Tactical, dann gibst du mir mal deine blaue. Ach so, nein. Ey, da oben hat einer gebaut. Raketen, oder? Da oben hat einer oben gebaut. Ich hab Angst. Alter! Schießt auf mich. Oben, vor der Base. Oder? Oben, oder? Lenkraketen-Bauer, was hat nachgeschossen? Hab ich. Nein, ich hab's nicht genommen. Wo ist denn die? Warte, die hol ich mir. Ja. Schießt ein anderer. Ich hol's schon, ich hol's schon. Weißt du, was du? Ja. Ich kann da ein wenig Unterstützung brauchen. Da mal Sniper. Ich hab keinen Schuss dafür. Aber jetzt geh her. Die werden angegangen. Ich hab auch keinen. Die werden angegangen. Ja, verziehen wir uns erst einmal ein wenig, oder? Oh ja, die werden angegangen. Einer haben wir. Was? Gehen wir auf. Bauen wir uns auf. Oder was? Jetzt, oh. Ja, was jetzt? Weiß auch nicht. Ja, dann gehen wir weiter. Ja, gehen wir in die Zone, oder? Ohne Zeit haben wir eigentlich noch genug, aber gehen wir hinter dem Berg schön, dann sehen wir uns immer. Ich war schon da hinten. Bussi, hast du Schuss für den Rocket Launcher? Nein, hab ich vorher schon geschaut. Ich hab auch keinen. Ich hab sechs. Dann müssen wir anders weiter. Ja, ich war schon da unten. Und dann sagt er, na, gehen wir so. So. Dann dreh ich wieder um. Ja, dann bin ich kurz vorm Berg da und, na, gehen wir doch nicht. Da ist fett gebaut. Oh. Hast du einen Rocket Launcher oder was? Ich hab sechs Schuss. Ja, Faller. Sicher? Ja. Da, möchtest du ihn sehen? Ah, na, Steuer, was? Da vorne noch. Läuft unten am, warte, muss ich snipern. Es gibt's ja nicht, dass der nix mehr trifft. Der steht da wie ein Picke. Wo ist denn der? Jetzt auch, 105 abgezogen. Warte, ich schieß schon vier, ey. Ein Sniper. Was fighten wir? Ah, der hat auch den Ding hergenommen. Das Ding. Wo steht er denn jetzt? Er ist abgehauen. Er ist abgehauen. Hab ich ihn down? Nein. Oh fuck, Zone kommt. Ja. Ja, da oben ist er. Gehen wir quer, direkt um. Direkt quer um, oder was? Nein, ich baue mir da. Ich hab nicht einen Level zum Bauen. Ja, nicht. Ich hab 200. Lass mal da durch, durchs Loch. Durch diese Hose muss er kommen. Werden sie zu mir kommen. Dann reset mer's gleich. Ja, das ist doch Shifty Shafts, oder? Erst einmal Zone. Alles intens, oder? Wenn aber die anderen von rechts auch noch kommen dann. Ja, die werden, oder von links werden jetzt auch kommen, von der Zone aus. Und von rechts waren auch noch. Du musst was bauen. Ja, wenn wir in der Zone sind. Oh, links. Okay, da ist einer bei mir. Was? Geht jetzt. Von hinten. Wo einer? Ah, von Tilted. Einer in der Zone. Sandwich, du Seppel. Easy. Sandwich. Nix Sandwich, oh, haben wir schon. Passt. Weil den muss man lauter, lauter nicht gut sagen. Passt. Soll ich nehmen, oder was? Oh fuck. So. Da musst du schon ein wenig aufpassen, Mann. Zone, das ist immer heftig. Immer nur das kleine Sturmgewehr. Geh da rein, ich muss mich healen, ich hab einen saufgekragen. Da hat ein paar Kisten aufgemacht. Ja, ich. Bin voll crazy, gell? Ich hab einen Schuss. Hast du Schuss für das Scheißding? Für was? Den goldenen Raketenwerfer. Ich hab selber bloß fünf. Na. Ich hab selber noch meine. Ja, nimm ich, nimm ich. Oh, da baut sich einer, die kommen, die kommen, die kommen. Ich bau Fallen einer. Was tust denn du da? Steht er da? Ja, musst zumachen. Wo sind sie denn? Irgendwie ab da. Wer noch gegangen, hä? Ja. Alle werden. Ich hab einen so einen Schuss, ich schieß jetzt. Anders schieß ich da rein. Hat gar nichts gebracht. Brauch ich meinen Sniper nicht mehr. Ich hol mir schnell meinen Sniper. Wie geht's, oder wie? Ich hab ihn down. Ah, ich bin Einen hab ich down. Einen hab ich down. Da, gell? Am Berg sind auch noch. Was? Ganz am Berg oben. Ja, ja. Kommen schon, kommen schon auf der linken Seite. Wo links? Herunten schon? Ja, beim Baum, bei dem kleinen Baum, baut er. Ah ja, was? Da sind mehrere, sind mehrere, sind mehrere. Brauch Hilfe. Oh, ein Brauch voll die Hilfe. Steht hinter der Wand. Das ist bloß einer, glaub ich. Ja, genau, schießt weg. Schießt weg. Ich freu mich, wenn er frei steht. Genau, links, der geht links, der geht links. Der Hab ich mir selber zusammengeschossen, wie Volltrottel. Ja. Deswegen. Ausgenockt! Jo, mit dem Sniper. An der Noah, oder was? Oh, ja, Zone direkt vor mir. Ich hab keinen Schuss bald mehr. Ah, da oben. Scheiße, wieder getroffen. Ja, jetzt müssen wir wieder laufen. Wo ist denn Sniper? Wo denn? Jetzt nimmt er mal die Slurpees weg. Lass das, was, geh her? Kim? Ich muss in die Zone. Gibt's Leute? Da haben wir jetzt immer noch einen Berg, aber werden sie jetzt healen wahrscheinlich. Ja, ja. Aus die Affe! Komm drauf! Komm, wo ist down? Der andere ist auch da. Oder? Nein. Ich bin anders. Zone, auf geht's. Hopp. Ah, ich muss mich. Ja. Da ist so viel Zeit gelegen. Jetzt hab ich wieder vier Schuss. Müssen wir weiter, Leute. Achso, das war schon Station. Ah, ich muss mir jetzt erst mal. Tu mal ein paar Schuss her. Hat jemand übermaßig Schuss? Ich hab 700. Ich hab 700. Ja, geht's her. Geht's einer da? Da geht's mir da. Wart. Da einer da. Handen die. Ich hab 700 Schuss. Mach mich oben auf. Dann schieß ich mal mit dem Ding aus. Schau mal, wo die haben. So. Schau mal. Hat mit Sicherheit im Häusl drin. Weil oben so ein Vent ist. Weil so ein Vent ist, ja, stimmt, stimmt. Da schieß ich gleich mal rein. Das Häusl ist offen. Ja, der ist da drin. Ja, da ist drin. Boom! Da hab ich einige getroffen. Wo sind die jetzt? Ist da drin, oder? Ja. Da, ja, jetzt staubt's gleich. Na, einer noch. Na, einer ausgenockt. Sechsen hier. Na. Das ist einfach wieder mit dem Ding. Hab ich keinen Schuss mehr. Habt ihr noch Schuss? Ist einer down? Ja, ja. Habt ihr noch Schuss für das Teil? Stark, starke Leistung. Hab ich da sieben Abschüsse, oder was? Vier, fünf. Ja, fünf. Krass, ja, das kann man natürlich schon mal abonnieren und liken. So muss das laufen. Das kann man mal abonnieren und liken, würde ich sagen.